Hallo zusammen, ich bin Sylvain von Cooler Master. Wir sind gerade auf unserem Stand Cooler Master an der CeBIT 2014. Wir stellen hier eine neue Tastatur vor, die wird in vermutlich 3 bis 4 Monate auf den Markt kommen. Der Name ist Novatouch TKL. TKL steht in diesem Fall für 10 Keyless, weil man sieht, dieses Numpad ist nicht vorhanden. Die Besonderheit dieser Tastatur ist, dass sie japanische elektrostatische Schalter benutzt. Die sind halt sehr hochwertige Schalter. Das ist die einzige Tastatur, die mit Cherry Keycaps kompatibel ist. Also die ist mechanisch. Die Tasten werden nicht von Cherry produziert, sondern vom Unternehmen Topre. Und ja genau, die Schalter sind also kompatibel. Dank dieses Kreuz sieht man hier, dass man auch für Cherry-Tastaturen gekaufte Keycaps ganz einfach hier auch einsetzen kann. Als weitere Eigenschaften haben wir natürlich typische Gamer-Eigenschaften wie die 1000 Hertz Polling-Rate. Das heißt, pro Sekunde kommuniziert die Tastatur 1000 Mal mit dem Rechner und die Wiederholrate kann eingestellt werden. Die Verfügbarkeit, wie bereits erwähnt, liegt bei 3 bis 4 Monate und der Preis wurde noch nicht veröffentlicht und steht noch nicht fest. Danke.